Hallo, hier bin ich wieder. Heute zeige ich euch meinen Lego Wasserfall. Wie ihr seht, hier ist er so ein Laubwald mit gefällten Bäumen und hier ist Nadelwald und hier ist ein Laubwald. Ich will euch jetzt heute zeigen, wie ihr mit einfachen kleinen Legosteinen schon ein schönes Bild ergibt. Das sieht jetzt hochkompliziert aus von hier oben, aber ich zoome mal ran. So. Sieht das im Prinzip so kompliziert ist es nicht. Als erstes baut ihr hier einen großen Klotz. An die Seiten macht ihr so einzelne Legosteine. Dann kommen hier oben einzelne Wasserplatten hin. Also so blaue. Hier kommen dann vorstellende Felsen und alles Mögliche hin. Einfach alle möglichen grauen Steine. Und dann lasst ihr die Wasserplatten ein bisschen überstehen und baut dann hier kleine durchsichtige Legosteine runter. Dann müsst ihr natürlich noch ein Auffangbecken bauen. Ich habe da einfach vereinzelte blaue kleine Platten hingemacht, die verschiedene Farben auch haben. Und drumherum erstmal ein paar Lego graue Platten gebaut. So. Hier geht dann der Wasserlauf weiter. Und dann macht die am besten zwischendurch mal hin und wieder mal so ein paar Wasserteile hin, auch ein bisschen ans Land. Und hier oben habe ich noch gelbe Steine hin, weil das mehr so den Glitzereffekt ergibt. So, das war's jetzt erstmal mit dem Wasser. Und jetzt gleich kommt der zweite Teil mit, wo ich euch zeige, wie man das Land macht. Bis gleich!